Also Frankenstein steht hinter allem. Hallo und herzlich willkommen zu Frankensteins Kaiju-Kunde. Bei uns kommt es auf die Größe an. Heute gibt es die Review zu Yujin Yuri Otoko, ein Film, der es nie nach Deutschland geschafft hat und es wohl auch nie schaffen wird. Übersetzt heißt er so viel wie der tierische Schneemann. In den USA gibt es eine stark geschnittene und mit neu gedrehten Szenen versehene Version, die als Half Human bekannt ist. Den Gerüchten zufolge hat Itō den Vertrieb des Films eingestellt, da das missgebildete Bergvolk mit den Ainu aus Hokkaido gleichgesetzt wurde und das als stark diskriminierend angesehen wurde. Und aufgrund dessen können wir leider keine Szenen zeigen, sondern nur ein paar der zugänglichen Fotos. Schauen könnt ihr den Film dennoch, aber nur in einer sehr schlechten japanischen Fassung und mit englischen Untertiteln. Der Film erschien im Jahr 1955 unter der Regie von Ishiro Honda und basiert auf der Geschichte von Takahiro Murata und Shigeru Kayama. Und produziert wurde er von Tomoyuki Tanaka, die Spezialeffekte kamen von Eiji Tsuburaya und die Musik stammt von Masaru Sato. In den Hauptrollen sieht man Akira Takarada als Takeshi Iijima, Momoko Koji als Mashiko Takeno. In dem Kostüm steckte Fuminori Ohashi, der bereits im verschollenen Film The King Kong That Appeared in Edo von 1938 einen Menschenaffen gespielt hat. Ein Bergsteigerclub der Towa-Universität ist von einer Reise in den japanischen Alpen zurückgekehrt. Traumatisiert und verletzt durch die Begegnung mit dem sogenannten Schneemann, der für den Tod ihres Freundes Takeno und mehrere anderer verantwortlich ist. Ein Nachrichtenreporter kommt, um sie über das Erlebnis zu interviewen, und Takashi Iijima beginnt, sich an die Ereignisse zu erinnern. Der Club machte zu diesem Zeitpunkt einen Neujahrsurlaub zum Skifahren in den japanischen Alpen. Nach einem Skitag machen sich Takeno und Kaji auf die Suche nach Herr Gens Hütte und versprechen sich mit Iijima und den anderen in Herr Matsuis Lodge wieder zu treffen. Die beiden Gruppen trennen sich und die Gruppe, die zur Lodge will, kommt erfolgreich an. Doch bevor Takeno und Kaji ihr Ziel erreichen können, bricht ein unerwarteter Schneesturm aus. Aus Sorge um seine Freunde versucht Iijima, Herr Gen anzurufen, doch es klappt nicht. Plötzlich bemerkt Machiko, Takenos Schwester und Iijimas Freundin, eine Gestalt in Pelzkleidung vor der Hütte. Sie tritt schnell ein und stellt sich als eine Dorfbewohnerin namens Chika heraus, die Zuflucht sucht. Sie informiert die Gruppe, dass es im Burning Hell Valley, das auf dem Weg zu Herr Gens Unterkunft liegt, eine Lawine gab. Der Sturm scheint nicht nachzulassen und die Gruppe wird unruhig, als plötzlich das Telefon klingelt. Als der Club es aufhebt, wird er von Schreien und dem Brüllen eines wilden Tieres begrüßt, gefolgt von einzelnen Schüssen und dann Stille. Chika packt schnell ihre Sachen und geht, ohne dass die Gruppe es merkt. Am nächsten Tag macht sich ein Rettungstrupp auf die Suche nach Herr Gens Haus und bei ihrer Ankunft finden sie ihn tot vor. Offenbar ist ein mysteriöses Wesen in sein Haus eingebrochen, wie die riesigen Fußabdrücke auf der Tür belegen. Zunächst vermuten sie einen Bären, doch die Fußabdrücke sind zu menschlich, um auf diese Beschreibung zu passen. Machiko findet Takenos Mantel, Herr Matsui einen weiteren Gegenstand von Kaji und Fellfetzen an dem Türrahmen. Kajis Leiche wird draußen vom Rettungstrupp gefunden und die Clubmitglieder trauern. Es wird Nacht und der Club sucht ergebnislos nach Takeno. Später erklärt Dr. Koizumi, ein Zoologe, dass er das Fell des Wesens, das Gens Hütte angegriffen hat, nicht identifizieren kann. Andere Gruppenmitglieder vermuten, es könnte sich um den legendären Yeti handeln. Der Club und Koizumi vereinbaren, mit der weiteren Untersuchung den Frühling abzuwarten. Der Frühling kommt und Dr. Koizumi und der Bergsteigerclub kommen bei Matsuis Hütte an. Ein zwielichtiger kleiner Mann meldet die Ankunft der Gruppe seinem Chef Oba, der ebenfalls nach der Kreatur sucht, da er ihnen seinen Zirkus zeigen will. Der Club bricht noch tiefer in die Alpen auf und wird von Oba und seiner Bande ausspioniert. Die Bergsteiger planen ihr nächstes Ziel für den nächsten Tag, das Garantal, was ihre beiden Führer beunruhigt, da noch nie jemand von dort zurückgekehrt ist und sie weigern sich weiterzugehen. Iijima ermutigt Koizumi trotzdem dorthin zu gehen, entschlossen herauszufinden, was mit Takeno passiert ist. Einen Tag später überlebt die Gruppe einen Erdrutsch, nachdem sie die Überreste eines Tieres gefunden hat, das scheinbar von der Kreatur angegriffen wurde. Ein mysteriöses Brüllen bestätigt Koizumis Verdacht, dass wahrscheinlich eine unbekannte Kreatur in der Gegend lebt. In dieser Nacht greift der Schneemann in Machikos Zelt und streichelt ihr Gesicht. Ihre Schreie lassen ihn davonlaufen. Iijima wird bei der Verfolgung des Tieres vom Rest der Gruppe getrennt und muss nach einem schweren Sturz hinkend den Weg zurückfinden. Dann wird er von Obers Banden angegriffen und von einer Klippe gestoßen. Takeshi Iijima wacht auf und findet sich auf dem Boden einer Dorfhütte wieder, nachdem er von Chika gerettet wurde. Der Dorfälteste ist wütend auf Chika, weil sie Iijima ins Dorf gebracht hat und wird von den Dorfbewohnern geächtet. Zur Strafe bringt sie dem Schneemann und seinem Nachkommen, die als Gott gelten, Essen. Und als sie zurückkehrt, stellt sie fest, dass Iijima verschwunden ist.
Und als sie wissen will, wo er ist, wird sie vom Ältesten geschlagen. Iijima erwacht und findet sich gefesselt über einer Schlucht hängend wieder. Chika beobachtet traurig aus der Ferne, wie Oba und einer seiner Lakaien versuchen, sich von hinten an sie heranzuschleichen. Doch dies dreht sich um, bevor sie etwas tun können. Sie hält sie für Mitglieder des Bergsteigerclubs und leugnet von der Existenz des Schneemanns zu wissen. Aber Ola gewinnt heimlich ihr Vertrauen, indem er ihr verspricht, sie zum Rest des Clubs zu führen, wenn sie ihn den Standort des Schneemanns verrät. Sie stimmt widerwillig zu und er gibt ihr auch einen Ring. Der Schneemann entdeckt Iijima, zieht ihn aus der Schlucht, bindet ihn los und geht dann weg. Währenddessen schlägt der Dorfälteste Chika, bis sie ihm den Ring gibt, den sie von Oba erhalten hat. Oba und seine Männer entdecken die Höhle des Schneemanns und nehmen den jungen Schneemann gefangen. Mit diesem locken sie den erwachsenen Schneemann in die Falle. Die Falle gelingt, der Erwachsene wird mit Chloroform betäubt und das Kind entkommt. Später trifft Oba auf die Dorfbewohner und erschießt den Ältesten, als dieser sich auf ihn stürzt. Der verwunderte Älteste sagt zu Chika, dass sie schreckliches Unheil über das Dorf gebracht hat. Später wird der erwachsene Schneemann eingesperrt und auf einen Lastwagen weggebracht. Der junge Schneemann holt den Lastwagen ein und versucht den Erwachsenen zu befreien, wird jedoch von Obas Männern aufgehalten und in denselben Käfig geworfen. Der Erwachsene wacht schließlich auf, tötet den Lastwagenfahrer, indem er durch den Käfig greift, und danach brechen beide aus dem Käfig aus und Oba schießt auf den Erwachsenen. Dabei tötet er aber versehentlich das Kind. Wütend stößt der Schneemann den nun stehenden Lastwagen über die Klippe und tötet Oba. Mit dem leblosen Körper seines Nachwuchses in der Hand kehrt der Schneemann in seine Höhle zurück. In dieser Nacht wütet der Schneemann durch Chikas Dorf, reißt Häuser nieder und steckt sie alle in Brand. Inzwischen hat Iijima den Weg zurück zum Lager des Bergsteigerclubs gefunden und erinnert sich an seine Erfahrung mit dem Schneemann. Die Dorffeuer sind vom Lager aus sichtbar und das Brüllen des Schneemanns deutet darauf hin, dass er sich ihnen nähert. Iijima hält die Kreatur aufgrund seines Erlebnisses für sanftmütig, doch in seiner Rage verletzt er ein Gruppenmitglied. Um ihre verletzte Freundin zu pflegen, lassen sie Machiko im Lager zurück. Als der Schneemann sie findet, schreit sie und fällt in Ohnmacht. Daraufhin wird sie von ihm weggetragen. Am nächsten Morgen findet die Gruppe die schwellenden Überreste des Dorfes. Sie treffen Chika, die ihnen erzählt, dass der Älteste vom Bergherrn getötet wurde und erklärt sich bereit, sie dorthin zu führen. Mit Gewehren bewaffnet betritt der Bergsteigerclub die Höhle des Schneemanns und findet Takenos Skelettüberreste, was seinen kleinen Bruder Shinsuke bestürzt. Aus Takenos Tagebuch geht hervor, dass der Schneemann ihn gerettet und gefüttert hat, er aber letztendlich trotzdem an seinen Verletzungen starb. Die Gruppe dringt immer tiefer in die Höhle vor und findet die Leiche von dessen Kind, einen Haufen Knochen sowie Pilze, die laut Dr. Koizumi ihre Nahrungsquelle waren. Er kommt zu dem Schluss, dass die Spezies des Schneemanns auf der Suche nach Gesellschaft war und sich aus Einsamkeit oft in die Alpen aufgemacht hat, was dazu führte, dass ein Mitglied seiner Spezies damals durchdrehte und Kaiji und Mr. Gen tötete. Der Schneemann erscheint vor ihnen und trägt eine bewusstlose Machiko, flieht aber, als sie auf ihn schießen. Die Gruppe verfolgt den Schneemann und schafft es, ihn in einen großen Raum in die Enge zu treiben. Die Kreatur steht vor einer brodelnden Grube mit Schwefelsäure. Als Chika versucht, sich dem Ungetüm zu nähern, lässt er Machiko los. Während Chika mit dem Schneemann kämpft, öffnet ein Gruppenmitglied das Feuer auf ihn und das Monster stürzt zusammen mit Chika in die Grube. So endet die Erzählung von Iijima, der Reporter zieht sich zurück und die Gruppe verlässt die Berghütte. Hallo, nun zu meiner Bewertung. Eine kleine Info vorweg. Da hier keine Kämpfe zu sehen sind, werden sie diesmal aus der Bewertung herausgenommen. Die Handlung ist klassisch erzählt. Wie in vielen Honda-Filmen geht es darum, was passiert, wenn der Mensch sich über seine Grenzen hinwegsetzt. Symbolisiert wird es durch den ausgewachsenen und kleinen Schneemenschen, die gejagt und ausgestellt werden sollen. Und man kann ja wirklich sagen, das Leid dieser beiden wurde selten so eindringlich rübergebracht wie hier. Einmal mehr wird deutlich, dass der Mensch das eigentliche Monster ist. Eine kleine, uninteressante Geschichte. 10 Gs. Die Effekte sind in Ordnung. Große Miniaturaufnahmen gibt es nicht. Hervorzuheben ist aber die eindringliche Szene, als Akira Takarada an einem Seil angebunden über eine Klippe hängt. Die Szene wurde sehr gut umgesetzt und auch die Kostüme von den beiden Schneemenschen können gut überzeugen und sind sogar weitaus besser gebaut als das von King Kong 1962. 9 Gs. Die Musik von Komponist Masaru Sato, der auch im gleichen Jahr für die Musik des zweiten Godzilla-Films verantwortlich war, ist hier leider nur mäßig. Ab und zu gibt es tolle Stücke, die Potenzial hätten. Es wird aber nicht ausgebaut. Schade. 5 Gs. Die Geschichte hat leider große Schwächen im Tempo.
Es gibt aber durchaus auch richtig spannende und aufregende Momente. 5 Gs. Damit komme ich auf 29 von 40 Gs. Nun zu meiner Bewertung. Die Handlung ist eine interessante Mischung aus Abenteuer, Tragödie und Mythos, also fast klassisch wie ein Honda-Film. Und auch wenn die Idee gut ist, so ist die Geschichte recht zäh. 5 Gs. Das Kostüm ist okay, sieht aber in den Nahaufnahmen nicht überzeugend aus. Das Bergdorf und dessen Zerstörung überzeugt und auch die anderen Kulissen sehen super aus. 8 Gs. Die Musik von Masaru Sato ist atmosphärisch und erfüllt ihren Zweck. Vergleichbar mit seinen Stücken aus Godzilla kehrt zurück. 6 Gs. Der Anfang zieht sich sehr und erst als die Felsspuren des Schneemannes gefunden werden und auch die Gruppe von Oba sich parallel auf die Suche macht, kommt Spannung auf. Das letzte Drittel legt nochmal etwas zu. 6 Gs. Und damit komme ich insgesamt auf 25 Gs. Und zusammen mit Sven seiner Bewertung von 29 Gs kommen wir auf durchschnittlich 27 von 40 Gs. Yujin Yu-Gi-Oh! Toko ist kein bombastischer Kaiju-Kracher, sondern ein stiller und tragischer Tokusatsu-Film. Für die Fans der klassischen Toho-Produktion ist er ein faszinierendes Zeitdokument, roh, atmosphärisch und vollkommen, aber mit Herz. Wer also alte Kaiju-Filme liebt, die mehr Melancholie als Zerstörung bieten, für den ist Yujin Yu-Gi-Oh! Toko ein Blick wert. Bis dann. Es war Frankenstein.